Prinzessin Lilifee, die kleine Ballerina. Cindy, Pupsi, chömmet schnell zu mir, ruft Clara die Maus und zeigt auf ein buntes Plakat, wo an einem grossen Baum angeschlagen ist. Einladung zum Tanzwettbewerb für Solotänzer oder Gruppen, liest sie vor. Solotänzer, grunzt der Pupsi Säuli. So etwas wollte ich immer schon machen. Und auch Cindy die Maus nickt begeistert mit dem Kopf. Kommt mit, sagt sie und rennt den anderen voraus bis in der Prinzessin Lilifee ihr Schloss hinein. Sie laufen ins Ankleidezimmer. Ich weiss genau, dass es da eine alte Kiste mit Ballettsachen gibt, keucht sie. Aufgeregt durchstöbert sie das Zimmer, bis sie endlich verkündet: Da ist die Kiste. Übermütig ziehen die Freunde Ballettsachen an und fangen an zu tanzen.